Finkt euch selbst! Finkt euch! Finkt euch! Finkt euch! Warum haltet ihr nicht zusammen? Weil ihr alle ganz genau wisst, dass ihr kein Vertrag kriegt. Und euch ist doch egal, wie der Verein ist, wie wir Fans. Wir haben euch alle lieb, aber wenn ihr so eine Scheiße spielt, dann weiß man ja gar nicht mehr, ihr seid scheiße! Ihr habt... Ihr macht euch selbst im Arsch damit! Mit eurer... Ihr wollt gar nicht! Ihr wollt nur... Ihr wollt nur die Kohle abschippen! Wann ist das? Wann ist das? Wann ist das? Wann ist das? Vielen Dank.